Und da wären wir wieder mit dem geklauten Witz. Der geklaute Witz wäre wir da. Genau. So, liebe Michi, Ja. weißt du auch einen Witz oder muss ich wieder einen bringen? Treffen sich zwei Jäger, beide tot. Kurz und zack. Kann man das rausschneiden? Nein, komm, jetzt machen wir wirklich einen. Weißt du, einen, hast du denn nichts, wo Ja, dich beschäftigt? Durst, mal Durst habe ich. Durst hast du? Durst. Dann machen wir einen in der Bar. Ja, in der- Gut, in der zwei Bar. Männer in der Bar. Gut. Gut, also komm, hocken wir rein. Ja. Also, du bist besoffen, weil das kannst du am besten. Aha, Gut. gut. Ja. Ja, ich verrückt. Nochmal zwei, hä? Klaus Dieter, Ja. wieso saufst du denn jetzt heute so wie ein Loch? Hey Dino, es ist verrückt, kann ich dir sagen. Er Streit gehabt mit meiner Frau. Mit deiner Frau einen Streit gehabt. Jawohl. Und sie hat gesagt, sie rede ein Monat nicht mehr mit mir. Einen ganzen Monat redet sie Ja. nicht mit dir. Und was ist da jetzt dran schlimm? Heute ist der Monat fertig.